Frosofotakis war auch mindestens einmal zu Besuch in Wien Favoriten. Und hatte bei den Verwandten im 10. Bezirk, wahrscheinlich in der Bürgergasse gewohnt. Möglicherweise war sie auch für eine längere Zeit in Fortsetzung, meine verstorbene, griechische Tante. Weitere Erklärungen, Infos zu Frosofotakis, meine verstorbene griechische Tante Frosofotakis, geboren am 19. in Griechenland Geburtsort, wahrscheinlich in Athen oder in Kalamata oder Fragezeichen. Geburtsort Wohnadresse. Fragezeichen. Sterbeort, höchstwahrscheinlich Athen, Standesamt. Zum Zeitpunkt 1974 am Leben und war wohnhaft in Athen, scheinbar schon verwitwet gewesen. Zuletzt wohnhaft, höchstwahrscheinlich in Athen, Eheschließung, Heirat, Heiratsort, Kirche, Standesamt, wahrscheinlich in Athen mit Herrn Stylianou, Vorname leider unbekannt. Geboren am 19. in Griechenland, Geburtsort? Fragezeichen. Eltern von Frosofotakis, Vater, Konstantinos Fotakis, geboren 18. März 1879 in Kalamata, verstorben in Athen, Mutter. Geboren am 18. Verstorben am 19. in. Zuletzt wohnhaft, Griechenland. Eheschließung, Heirat, der Eltern, ab 19. In Griechenland, in Kalamata oder Athen oder. Geschwister von Frosofotakis, Anzahl, Fragezeichen. Tolafotakis gleich war verheiratet mit Vasilis Dimitriades, zuletzt wohnhaft, Athen, Makrichiani, Strategu Kontoli 13, 1974 noch am Leben, verstorben am 19. Standesamt. Froso hatte auch einigermaßen die deutsche Sprache und Schrift beherrscht. Scheinbar war sie früher in Wien für längere Zeit. Angeblich soll sie ehemals einen österreichischen Baumeister gekannt haben oder sogar verheiratet war. Angeblich aus Niederösterreich in oder in der Umgebung von Mödling. Das ist allerdings bis derzeit nicht genau bekannt. Ausrufungszeichen. Von Frosofotakis habe ich nur einige alte Fotos. Mindestens zwei Fotos sind in Wien 10. Bezirk, Favoriten in einem fotografischen Atelier Ort der Favoritenstraße beim Viktor Adler Markt aufgenommen worden. Weiters, ein Beileidschreiben von ihr, aus Athen vom Jänner 1974, in deutscher Schrift berichtet an mich und an meine Mutter. Da mein Vater Georg Fotakis im Dezember 1973 in Wien durch einen Arbeitsunfall verstorben ist. Ansonsten habe ich keine weitere Papiere über meine Tante Frosofotakis, verheiratete Stylianou. Leider ist mir bis derzeit vieles unbekannt. Ich habe zu ihrer Adresse nach Athen im Jahr 2009 zwei Briefe gesendet, diese habe ich wieder zurückerhalten. Folglich wird Froso Stylianou und ihr Ehemann schon längst in Athen verstorben sein. Näheres bis derzeit leider unbekannt. Πονάς, την πόρτα θα χτυπάς, θα μετανιώσεις για τα σφάλματα σου. Και απαιτείς και σεβασμό. Πόσο εύκολα τα βρίσκεις όλα. Όχι, όχι, όχι. Καλύτερα μόνη μου. Ίσως να ήσουν ένα μεγάλο λάθος. Θα μείνω μόνη μου και εσύ αγόρι μου. Θα με παρακαλάς στα γόνατά σου. Θα μου τηλεφωνείς, συγγνώμη να μου πεις. Θα με φωτιά που καίει την καρδιά σου. Θα μείνω μόνη μου και εσύ αγόρι.